Und links und rechts und links. Durch meine Schuld. Durch deine Schuld. Hallo, Senor Berenguer. Guten Tag, Vater Manolo. Dieser Mann ist mir viel schuldig. Und jetzt werde ich es ihm heimzahlen. Also so mag ich dich gar nicht. Dieser Brief ist absolut unnötig. Gib ihn her. So wie ich das Geld habe. Vater Manolo. Ich bin schon lange nicht mehr Vater Manolo. Die Scheiße muss immer ich ausbaden. Und wenn es was Hübsches gibt, machst du es allein. Ich bin schon. Ich bin schon. Ich bin schon. Ich bin schon. Begattest du es? Cut! Er war meine erste Liebe. Aber er hat sich sehr verändert. Ich hatte ihn nicht wiedererkannt. Ignacio. Man liebt kein zehnjähriges Kind. Man bedrängt es. Man missbraucht es. Macht auf, oder ich trete die Tür ein. Jetzt, wo ich dich wiedergefunden habe, lass ich dich nie wieder gehen. Ich bin son. Amelie Amelie Amelie